Ja! Wochenende saufen! Scheiß auf diese ganze Arbeit! Scheiß drauf! Scheiß drauf! So, ich fahr jetzt ganz offen auf die Brücke, ne? Ich zeig jetzt erst mal meine Farce. Oh nein! Ja, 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 siehst du mal. Ja, so ganz entspannt. Ach du Scheiße! Leck mich am Arsch! Ach du Scheiße, ja, das war Scheiße. Das war Scheiße. Ich hab mich erschrocken. Ich bin genockt, der ist mitten auf der Brücke. Es tut mir leid, ich hab mich erschrocken. Der bringt mich jetzt um. Das ist Peveas. Toll. Perfekt. Ich bin jetzt gerade hier. Also, das ist ja bodenlos. Du hättest einfach weiterfahren sollen. Ich, also, hat das jemand gesehen? Ich hoffe nicht. Ich hoffe, das hat jetzt keiner gesehen hier. Den baue ich jetzt hier auf. Und dann stellst du die Richtung und die weiter ein, weil du schwimmen willst. Ach du Scheiße. Pass auf, dass es nicht wie ein Baum ist oder so, sonst bist du tot. Okay, ja. Alles klar, ich bin genockt, Leute. Oh, nee. Äh, das ist ja klar. Kann der mich wie Rhypen. Richtig guter Content. Ja. Alter. Nein. Meinst du, du überlebst so einen Schlag mit der Bratwahl? Ja. Nein, war Spaß, Junge. Warte mal, lass mal da liegen. Hört den einfach rum. Es juckt den nicht. Mann, Alter. Er läuft einfach weiter und loot und es juckt den null. Ich muss looten, Digga. Der lässt den da liegen, Alter. Ja, was machst du? Das war dieses Ding, oder? Das war wegen Chat. Hallo, ihr wisst nicht, wo die Zone kommt. Ja, warte doch erst mal. Lass mich erst mal wiederbeleben, du Idiot, Mann. Scheiß auf euch. Ja, bleib mal locker. Ey, Malzi. Warte zurück, Junge. Nimm mal ein Medikid. Hallo, bist du bekloppt? Warte mal mein Medikid. Ey, Bruder, ich bin gelangt. Ey, hallo. Bitte hilf mir. Ja, warte, bleib mal locker. Das ist doch übertrieben, Mann. Tauer. Junge, what the fuck? Ja, Bro, was soll ich denn machen? Ich dachte, das klappt mit der Schräge. Komm her. Nein. Oh nein, ich will damit nichts zu tun haben, egal was da passiert. Ich glaube, das war das Dümmste, was ich seit langem gesehen habe. Kante. Das war eine brutale Halbzeitshow. Oh nein. Was? Oh mein Gott. Ja. Leck mich am Arsch. Ich habe ihn gekillt. Ich habe ihn blind gekillt. Du Stück Scheiß. Oh Mann. Schön einfach. Das ist die Kacktür, Alter. Ich hoffe. Das muss halten. Ich bin ein Je압. Will ich abschädeln? Ich bin ein Jetag. Das knallt Der droppt Same Das ist mein Sound, Junge Jetzt guckt ihr meins Gesicht Schwarze Der sieht aus wie ich Guck dir jetzt an Alter Ja, war ich in New York, Leute, ne? War ich in New York? War ein geiles Ding Tanzen mit den Jungs, ne? War geil Kannst du nicht meckern, doch Hallo, mein Freund Hallo Ich spreche Englisch Ah, Englisch ist ein gutes Sprach Für mich Du kannst es hören, ich bin aus Deutschland Ja, ich höre den Akzent Ja Aber ich versuche, es zu schützen Aber es ist nicht gut für mich Oh Für mich Englisch ist ein großes Enigma Okay, aber du hast eine schöne Schuhe Schau mir deine Schuhe, mein Freund Oh Das ist eine schöne Ich wünsche, ich... Oh, du Scheiße, hör mal Hör mal, du bist doch bekloppt, du Schwein Du hast doch nicht mehr alle am Zaun Ja, komm her, eins gegen eins Komm her, ich schlag dir den Kanister über Du bist doch nicht mehr normal Ach, du Scheiße Zypern, hundertprozentig Fuck Haiwan Scheiße, die Philippinen Elf, mein Küst oder Irland? Äh, äh Fuck, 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 fuck Irland, Irland, Irland 100% Irland Mann Ich sag Elf, mein Küst oder Irland? Äh Äh, ähm Drachenland Pakistan Ah, ich mach's nicht schneller Ich mach's... Oh nein Lass mich in Ruhe damit Ach, du Scheiße Äh, äh, äh Dreieck Dreieck Junge, es ist so hängen geblieben Bruch Ehrlich, Bruch Ja, ich mach's nicht schmerz